Angroas seit wieder wohl kennt. Darno im Vorsitzer ist erkennt als Luzern ein Assessor, wo der neue Giunta, wo der Provinz wo Tria. Zur Rede bin Leut, wo das Hang gebüllt Türen, Seber. Als wir uns 20 von April, die 16 Tages, ist dazu erkennt als Luzern der Assessor wo der Provinz wo Tria, Michele Dalla Piccola, Assessore all'Agricoltura, Foreste, Turismo e Promozione, Caccia e Pesca. In sala von Consiglio von Camoso in der Zugang etlane Leute, wo der Hangebült hören, was kütte und was respondet in Leute, wo den Hange hat, so wo etwas. Vorerst der Bürgermeister hat den geredet, wo Luzern und wo Sachen, wo das so ein Kind getan, so halt das Land, die Wirtschaft, die Arbeit, die Projekte, wo in Tourismo. Da hat geredet, wo ein Projekt, wo der Schule Klumane lustige tritt, wo Steigela, wo der Storgia und wo Störgela, wo die Touristen, wo der Land und andere Firmen, wo der Game Arbeit in Land. Weil der hat gewohnt, der Assessor hat lei angeheft, könnte brava Teilen, wo dasselbe das Kind gemacht fin heute. Ma das Geld zu machen neue Sachen, wird dann mehr sein, als in die vergangenen Zeiten. Rispondente in Assessor vor in Turismo Luca Zotti, wo den hat gewohnt, sega, wieder die Provinz, ma gehelva no, wo selber geregelte Projekte gemacht, wo ein Operateur und wo ein Vereine, wo da arbeiten, wo die Kultur und wo in Turismo, der Dalla Piccola hat respondet, che der Magelena a disposizione so in Uffice in Provinz. Der Consiglier Gianni Zeiger hat den gewohnt, sega, asta, nobi der Siker, berata Platz, wo eine neue Azienda agricola zu Luzern, segante che vil, bisa, non ezzano minum in Land, so in heutzutage gelast Erde. Da der Assessor hat gehört, die meisten Kontribute, wo es gibt, die Provinz von Tria, sonst die selben von diesem Sektor, ma che, segante die Zeiten und die Krise, wo ist, die schweren Studien, wo man macht machen, so magastüren, und die Dimensionen, wo man hat Home Azienda, so zu magalem, wo der Kind unterstützt, da so etwas, die Provinz so, bach draußen und studieren gerecht. Als Summas ist er nicht auskennt als schwimmender Quadro, wo basta bart kommen. Und die Leute, wo da so in Zugang zu lösen, sind ganz ein bisschen mehr preoccupiert. Nur dabei zu, weil denn ist kennt gewusst, wo der Situation, wo ein Projekt, wo ein las, alle so in der Stand zu hören, dass wo diesen wichtigen Projekt, wo die hohe Ebene auch, wo das heißt, dass kennt wo host, approvat und gelegt in Bilancio no vorgiar, ist dann nicht mehr genug Geld, bronzo insondere die wichtigsten Projekte durchzutragen. Warum ist fino a mai augustond zu gehen Worte und in tader Neus geht als Gerede in Land. Der Assessor an Lesten hat gehört, che no vor dieser Legislatura, assa hetaten zu venna fonde, der Projekt bach wieder anfangen. Scianca asta di Leute, almeno di Luzerner, ormai gloanda biane. Die Provinz von Tria hat nominiert in neue Verwaltungsrat vom Kulturinstitut Luzern. Haltet da Grund, dass er hat gehört, der Camovo Luzern, der Tol Camovo der Zimbach Hohe Ebene und die Region Trentino Alto Adige Südtirol. Wo die Region ist erkennt wieder ingelegt der Andrea von Castellet, von Tol Camovo ist eingestand der Giacobbe von Postilgiu, von Camovo Luzern geht er würzen der Assessor Luca Zotti und von Auge ist eingetreten die Nadia von Polez. Als Provinz ist erkennt nominiert der Gianni Zeiger. Dieser Buch der Verwaltungsrat ist gewohnt zu decidere in Präsident, in neue Präsident vom Kulturinstitut, che ist der Gianni Zeiger, wo Barbachten hören die Buch wo der Kind. Und no ist erkennt auch die Kulturkommission. Ein Haufen die nehmen von Leuten, wo da sollen sie geopfert, ma live Wünves haben gemacht intreten. Diese die nehmen Ermenegildo Bidese, wo der Università Votria, sa Präsident fin vor erst insediert dieser neue Verwaltungsrat, die Alexandra Tomaselli, wo der Eurac, der Toni von Galen, die Luisa von Mü, unsere Bibliothekaria und Türle auf die Zunge, und am letzten der Journalist TV Gabriele Buselli. Este unser Andrea redet von Oberbisele. Das Sel stiene no in Wiche, ist eine Arbeit, wo das gebordet mit Luzern, wo der Kind Bürgertrag sie der Härte. In Arbota, quasi alle die Familie von Land, haben gehabt Kühe oder Goas und Schinamaium.
wurde sel es Land her, die Bijan sind Gäste gehalten, als bedigert, von großen Palätz, und so haben an so as Graschmerer, die armen Leute haben gemacht gehen nieder, schien unter die Kreuz. Peter zeigt però, sind sie Kind härter minder, die Sennen, wo daheim gehalten zwich, und brom, das Geld gebunden in diese Arbeit, ist Kind Säune minder, was das sel, wo das Kind gezählt. In dieselben Jahren però, die Perlen und Meluseren, aus was der Kamp, sind härter Kind gewasst von Belgien. Bei den Kanale die alt Kind, wo das ein Kind, der Stella, der Keki, der Massimo Galetto und in die Jahr 90 der Leone Zanettin. Die Rede von alten Kind sind sie gewohnt tammenta a 27 in Camau Voluseren, so che bain vor in appalto von costesi uno barbisele. Vor paar Wochen haben es gehabt Kontakt, che der Camau Voluseren hat ausgemacht, zunehmend zu Zis in unter costesi, o barbisele, Käser und Ezzan, vor 5 Stagionen von 2015 sin a 2018. Dizza ist kein getont 9 Artikel 19 wo der Legge von der Provinz Nummer 23. Der Bondo küt che sberat kein Zuerget, ben, settat get in mehrer Geld, hevanteo wo 1000 Euro aubart. Die Asta ist kein gemacht in Camau a zu sehen, am Menta die 2,5 Tages. Weil sonst gesti laut zuerkent, tschauga, balde die Leute von Camau hanno fegitonti buste, drimpin offerte worin sis. Die Asta ist kein Gebund, wo nach belesa Firma, die Azienda Agricola La Colombaia, wo Vicenza, wo dahin hat get sino mai 21.165 Euro. Sin hasta barten soin Kench, wo da wassan die Perlen, pit soin Wich, sei per sicher, che sa barten soin gut zu halten der Kunde, Bilder und Etzen, wo da gienaten Öde und kämmerten härter Bilder. Der Schreiber Voluseren hat gedruckt an 9 Liber, dieser Stroa hieß romanzo. Soins 62 Jahre hasta da Lesburg von Aprile und der 1. von Maggio, tria Kinzoina der wichtigste Stadt von Alpen. Und brom in diese Tan haltet sie der gekennigste Festival von Cinema von Perlen und der ganzen Welt. Die größten Registen von Film über die Perlen haben geprägt da so arbeiten. Man nicht lei es behatta zu tun ab in Cinema, ist Katrin in diese Tan. Die größten Bergsteiger auch sollen sie härter gewundet und gehen würd so wenig sie alle Jahre in die Hauptstadt von unserer Provinz. Schien vor binche Monat wurde er gestorben in die Tam vom Festival, aus Paven hat man jemand bekennen Walter Bonatti, Umander vom größten Bergsteiger wo härter und Konsorburter pitnonder. Hauro gesot Sapnantistle aus Salt in a Birthaus mag man treffen in Krabler und Schreiber Mauro Corona, che sa, forse dro so reda Pitrainol Messner. Oder Leute, wo da magari net gehen auch auf die höchsten Zimmen, ma als Summas sollen sie gekannt, wo sie liebe vor die Natur, als Pelliccia colò. Net lei Registen, Bergsteiger und Krabler dunque, ma ganz gekennete Leute, wo da in einem Modo oder in ein ander, haben zu tun pingeleba auf die Perlen. Dazu als Dizza, drin im Filmfestival, ist die Sektion gehoast Montagne Libre. Also in Piazza Fiera alle Jahre Kinder hergerichtet, a großer Tendu pitan in Libadar, wo darin wo Perlen gedruckt in die letzten Jahre. Und in Libadar wird sie geschrieben to. Zavor Virjar, derselbe ormai ist gekannt bobral als bei der Zimmerschreiber, unser André Niclus Sigolo, hat gehabt in großer Honor zum Magazzon, wo der erst botta so ersten Lieber in dieser wichtigen Manifestation. Und so ist wirklich Hauro, mit so in Auge diritto di memoria. In der Großsala, wo der Fondazione Cassa di Risparmio hinter in Duomo, wo das erhalten die wichtigsten Treffen vom Festival, in Vergonate sonsta, der Andrea hat geredet mit Journalist Carlo Martinelli, miteinander mit Mensch geschickt von seinem Editor Paola Tantulli und nicht minder was mit Direktor von ganz Filmfestival Luana Bisesti. Die Doktorin Laura Bisesti hat nicht gemacht Mängel da, wo man zoget im beste Lieber vom Festival, hat der Kötter Carlo Martinelli, gürsante die wie laut zuerkennt. Bier, man nicht können bis es proprio der beste Lieber vom Festival, ma segante Bier, da haben wir ausgelegte Liberie, wo der Staat, pensarbar che per schummas is noch würd zu kommen. Die Knöppelspitzschule Voluseren ist wieder ab Stroher Kente gerüft zu zogen etwas, wo seiner Schümer Arbeit in einer wichtigen Manifestation.
Sie bekommen aufgetan a Gorizia am Freitag als 9. Maggio di 16 Tages die Auslegung Il Merletto Made in Italy, hergerichtet wurde der Fondazione Scuola di Merletti di Gorizia und wird aufgehalten fino als 29. Maggio in der Bibliotheca Statale Isontina. Diese Auslegung ist hergerichtet nieder einem wichtigen Konkurso der kennt in der ganzen Welt, der Concorso Internazionale Il Merletto a Gorizia. Die Herrichter haben gewusst im Weiber, wo der Knöppelspitzschule volusieren, sega a Sabelnschicken a paar, wo so in Arbeiten, zu machen sie sehen und kennen. Also, als das Kind gewusst, die Luserner haben geschickt mehrere Arbeiten zu als Kämen gesägt und valutiert und am letzten zornicht wurde die Auslegung. So in der Kind geschickt 3 Spitzen als bei Kulturinstitut Luzern und 4 als bei Knöppelspitzverein. Am Witze was 2 Arbeiten, als es hat gehorst am ersten, so unser Kind gehalten gut alle 7. No eine andere große Satisfaktion war unsere Weiber. Por dieser Woche ist alles ein Gruß.